1. Dezember und wir machen das erste Gedankenfensterl von meinem Adventkalender auf. Der Advent fangt an, wir suchen alle Lichter zamm, die wir im vorigen Jahr gut verrammt haben. Laternen, Kerzerl und Lichterketten. Ob elektrisch mit Batterien oder nur ganz altmodisch mit einem Zündhölzl anzunden. Advent is a Lichterzeit. Advent soll aber auch die Zeit sein, um für andere da zu sein, um unseren Glauben zu stärken und um uns wieder auf das Wichtigste zu besinnen. Und alles fangt an mit einem ganz kleinen Lichterl, eins zum Weiterschenken, eins zum Weitergeben, eins, mit dem sich jeder entflammen lässt. Advent, a Lichterl ganz klein. Und wer noch Zeit hat, der kann sich jetzt noch mein Lied anhorchen auf YouTube. Ich hab den Link eingegeben: Advent, Advent, a Lichterl ganz klein.